Willkommen in Pfotenhausen! Pfotenhausen, du bist echt stark! Dem Zuhause der tollen Dackeli-Familie! Ja! Was soll ich sagen? Ich bin eure Wippe, keine Frage! Das sind Rätsel! Na los, du hast heute dein Bellen gezeigt! Greta! Kommt, Wellpis! Wir können allen Hunden in Pfotenhausen helfen! Und ihre Wellpis! Mommel! Wow-tastisch! Betsy! Wow-tastisch! Bella! Tada! Benni! Wollen wir mit dem Ball spielen? Und Bobby! Wer zuletzt bei Oma ist, ist ein fauler Keks! Von Margaret und H.A. Ray, den Machern von Coco! Was spielt ihr da? Fangen! Darf ich dran sein? Das ist eine Familie! Ich komme! Ups! Mit dem Schutzkragen kann ich nicht spielen! Die die Unterschiede des Einzelnen wertschätzt! Überlegen wir uns ein Spiel, das du auch spielen kannst! Und das alles, während sie viele Abenteuer erleben! Es braucht nur einen Funken! Dein Bän kann Freude schenken! Mit nem Welpen oder und! Los, heb die Pfote hoch! Brixel und seine Dackelfamilie! Brixel und seine Dackelfamilie! Brixel und seine Dackelfamilie! Brixel und seine Dackelfamilie! ganzt nach dem Brixel strip ohne die erste Brixel Die Risultat türbe-Dackelfamilie! Bei der Folt zain säng ugbracht! Alle können meine Angekastir ihn anrufen zu lassen! Be roll ich dich! Und gigantic!